Hat jemand schon die letzte Map gefunden, also die letzte Challenge? Ich weiß nicht, ich hab gar nicht reingeschaut. Ah, da ist sie. Wo ist Wo? Ich muss Also es auch mal gut. schnell sehen, ey. Ich Du bist check auf dem das C nicht. Drauf, oder? Mhm. Eben. Also, jetzt kommst du. Gut, jetzt gehst du mal weg vom C. Fuck. So. Und jetzt gehst du mal auf das B. Nein, auf das A gehst. Okay. Ah, falscher Knopf. Ja, auf das A. Aber das A kannst du, Ah. glaub ich, gar nicht allein. Doch. Doch, es geht alles allein, wenn du genug schnell bist. Jetzt bin ich A. Eben, jetzt passiert das. Dann musst du ganz führen. So. Und jetzt gehst du bitte. Musst ganz führen rücken, sonst gehst du jetzt gerade oben. Was? Wegen. Sorry. Ja, genau. Jetzt gehst du mal aufs D, glaubst. Okay. Moment. Ui. Nein, Okay. das war falsch gewesen. Warte, warte. Jetzt bin ich im D. Nein, ist trotzdem falsch. Versuch mal etwas anderes. C Jetzt muss oder. ich C, A und dann weiter. Oder was? Das ist echt mal der Anfang. Eben C, A und jetzt sind wir noch mal ausprügeln, weil es der nächste Ah, ist. okay. Also soll ich jetzt wieder noch eins C, A? Nein, Nein, da, wir wir sind sind immer am- beim CA. Jetzt müssen wir eben am nächsten dran. Okay, dann mache ich jetzt B. Versuch mal, ja, B. Ja, das B ist ist gut, ja. Okay, Dann da schreibe noch. weiter da B. rauf. Dann gehst du jetzt weg von B, bitte. Ja. Und ich glaube, C ist jetzt der Böse gewesen. Ja. Gehst bitte mal auf das A. Ja, Moment. Ja, musst du rauf. Weißt du jetzt, was ich meine? Das ist ein bisschen strange da drin. Ja, das ist gut. Was hast du jetzt genau? A. A. Ja, Zaba, das ist gut. geh mal Ah, auf ich sehe D. jetzt grad nichts. Und ich glaube, wenn er jetzt vom A weg geht, sind wir unten. Ja. Ich bin weg Ja, vom A. Okay. Eben, es müssen zwei sein. Fü. Wie kommst du da wieder raus? Ah, tut mir leid. Ja. Shit. Jetzt musst du wieder aufs Ja, es C. geht. Nein, es geht schon. Ja, aber also ich will raus, ich will mal raus, Aha. weil irgendwie ist ja Ja, noch du musst- der andere Raum ist ja noch. Ja, genau, da. Gut. Also ich glaube, ihr müsst das jetzt wirklich zusammen machen, dass ich da gescheit rüberkomme. Ja, voll. Also hast du draufgeschrieben, oder, Rucke? Kaba. Kann es sein, dass... Nein, warte, wie viele Farben sind das? Sind viel zu viele Farben. Ah, Nein, das hat nichts mit dem zu tun, das ist ein anderer Gang. Bei uns alle die Okay, dann gehst du mal auf die nächste, also auf A. Also soll ich jetzt auf A? Ja. Nicht auf der Nein, C. Nein, Nein. ich finde die mal, da hat es eine Logik in diesen Farben. Also was soll jetzt gehen? Ah, das C haben wir ja schon, das ist ja gut. Dann Ja. das A jetzt. Ja, jetzt brauchst du das A. Jetzt hast du 1, 2, 3, 4, 5, 6 Blöcke, die gekommen sind. Nachher. Noch nicht, Ah. jetzt sind es gekommen. Warte, ich kann es zählen. Das ist gelb aufgekommen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Ja, 6. Jetzt, Wenn er jetzt mal weggeht, dann gehen die rein und ich stehe auf einem See. Ja, gang mal, Rocco, gang mal auf den, der nicht angeschrieben ist, ohne A, B, C, D. Welcher ist das? Der, wo echt der Block, dort, hinter dem Komm mal raus Ding, wieder. hinter dem, wo du zu A gehst. Der da. Ah, okay. Aber erst wenn ich. Warte schnell. Oh, sorry, ja. Jetzt. Jetzt? Ist drauf? Bin drauf. Ah, okay. Ja. Geh mal drauf. Und dann passiert, glaub ich, nichts. Ich wollte schauen, ob etwas passiert. Also gehst mal auf. Boah, Eben, wir haben ja jetzt schon die nächste. Ja, ich will nur Die versuchen, etwas verstehen, was da was geht. Ja, easy. Mach mal den nächsten. B ist es, glaube ich, gell? D. B. D. B. Ja, was jetzt? Also, C war, A war, jetzt ist B. B in dem Fall. Ah, ja, stimmt. Wir sind allein im Dunkeln. Okay, jetzt B. hat sich der Grüne bewegt. So, und was ist jetzt gewesen? A wieder. A. Das Problem ist, Also- du musst jetzt auf A drauf gehen, glaub ich. Jetzt gehst du auf. Warte jetzt mal, das da ist. C ist orange und gelb. Was hast du jetzt? Jetzt bist du gerade beim B, gell? Genau. B ist grün. Ah, jetzt kann ich die weisen, ja voll. Du musst schnell die anderen noch ein bisschen abchecken. Kannst du auf einen sicheren Ort zurück, Didi? Ja, Sehen, gang zu was einer. ist. Gehst mal zum Gut. D, Roger. Ja. Ah, das ist violett, okay. Und jetzt noch das letzte noch. A. A ist kannst du mal drauf? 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 Ah, drauf. Vom A? Ah, auf dem A. Oh Mann. Ja. Vom A. Also A ist einfach ein bisschen länger brauchst. Drauf. Was ist das A? Ja, ich bin jetzt beim A. Mhm. Geh mal zum C. Ah, nein, da habe ich es verwechselt. Okay, alles klar. Gut, okay, dann habe ich jetzt kann ich langsam etwas machen damit. Das ist Ah, soll ich neu anfangen? Nein, Was nein, nicht ist gut. durcheinander? Aha, ja, mal wäre vielleicht einfacher, ja. Rocco noch mal Also von allen weg. alles wieder C, A, B. Wie? Jetzt von Anfang an C, A, Ah, B, jetzt machst du A. mal C, dann kommt nämlich das Blaue. Ja. Okay, C. Blau. Oder weg. Okay. Ah, jetzt ist das Ja, Hellblaue gut. draussen. Okay, und das Blaue ist. Ah, voll, jetzt check ich's, voll geil. Jetzt tust du nämlich. Super. Jetzt muss ich schnell. Jetzt kommt A. Ja, jetzt kommt Ich A. muss das schnell. Soll ich weg? Ist das. Ah, ist das. Warte jetzt mal. A. B. A ist gelb. B ist grün. Ah, das ist so, okay. D ist violett. Ja, voll, okay. Jetzt habe ich nämlich den Ablauf. Ich gehe jetzt auf A. Jetzt blau. Ja. C. Genau, jetzt gehst du auf A. Oh. Ja, kein Stress. Mach ich schon. Bin jetzt leider einen Schritt zurück. Ah, okay, jetzt A? selber Wo ist A? Jetzt bin ich A. Mhm, jetzt hast du schon gelbe. Der rote ist fix, der ändert sich glaube ich nicht bei mir. Nach denen. Ah nein, warte jetzt mal. Oder so. Okay, ja, laufst mal. Jetzt kannst du ja weiterlaufen, Titi, gell? Gar nicht. Nein, Aha. jetzt stehe ich eben auf dem Langen, wo ich nachher Blockade habe. Also, und jetzt gehst du auf, glaub, B gekommen und oder jetzt so. gehst du auf B, genau. Nein, warte, stimmt gar nicht. Ah, oder auf D. Ah nein, Auf jetzt C. aber. Das Problem ist, ich habe vier Farben und ich habe einen roten Block noch. Und die roten Block haben keine Buchstaben. Die kann ich nicht zuordnen. Und ich weiß nicht genau, was ich mit dem muss machen. Eben, welche Buchstaben haben wir jetzt? Jetzt hast du C, A und jetzt wird B. B gekommen, oder? Jetzt mache ich B. B. Gut. Jetzt kommt der B, Grüne das ist raus. eben das, was wir jetzt brauchen. Jetzt bin ich B. So. Und dann geht der Grüne Kann ich da zurück. eins Ah, jetzt weiter? kannst du auf Orange rauf, stimmt. Jetzt Warte, kann ich muss mir schnell zum überlegen, A wo du wieder. überhaupt musst durch. Du musst. Also, du bleibst auf dem Orangigen stehen. Auf dem Orangigen. Du bleibst auf dem stehen. Hey, ein kleiner Unterbruch. Also, das ist der Weg, wie die Route etwa soll aussehen oder könnte aussehen. Und statt So, jetzt kann ich euch zu zeigen, wenn wir eine halbe Stunde lang versuchen oder nur länger versuchen, den richtigen Weg zu finden, ja, würde ich sagen, kürzen wir das ein bisschen ab. Ja, okay. Es sind 1, 2, 3 Dritte eigentlich. Ja gut, ich bin vom dritten. Ja, und genau. Und was hast du links und rechts? Links und rechts. Also vor und hinter dir, meine ich. Hinter mir ist einer vor der Decke weg und beim anderen ist die Decke voll gefüllt. Okay. Und dann genau vor der Fritte. Also du kannst echt gar nicht so viel machen. Rocco, wenn du Nein. jetzt. Warte zuerst. Du bist jetzt immer noch auf dem D drauf, gell? D, ja. Shit. Also das Idealste wäre, wenn du nicht zu dem Richtung, wo du vor der Fritte hast, sondern hinter dir. Also umdrehst. Wenn der Rocco jetzt weggeht, musst du im gleichen Moment hinter sie kumpen. Das wäre ideal. Weißt du was? Sonst gehst du echt du schnell den Buchstaben drücken. Nein, der Rocco muss weg und dann kannst du, und im gleichen Moment sollte sich eigentlich etwas bewegen. Also du musst, wenn du den einen Block vor der Fritte hast, kehrst du um um Ja, den habe 180 Grad und Ja, dann ist, ich sehe schon. Dort, wo das Loch drin ist. Ich weiß nicht, ob es, Weil zwei genau auf meiner Höhe sind. Und die kommen nachher eigentlich raus und auf die solltest du nachher können draufkumpen. Die sind schon draußen. Zwei. Zwei. Warte mal. Das ist blöd zum Beschreiben. Da ist wie so eine kleine Säule. Okay. Ja, das ist wahrscheinlich noch zwei, nein, nicht zwei waagerecht, sondern sollte noch zwei senkrecht. Was Also, willst du von mir? Hoch? Du bist auf der Stege, du bist die Stege drauf gekommen, oder? Ja. Genau, und dann kehrst du dich um 180 Grad. Ja. Und dort ist nachher etwa drei Blöcke von dir Und weg. da habe ich genau. Jetzt los so. Jemand ist auf dieser Stege. In die Richtung, wo ich schaue, könnte wieder runtergehen. Habe ich genau 1, 2, 3 Blöcke weit. Nachher ist ein Block und unter dem Block ist auch nochmal ein Block. Mhm. Und wenn ich auf die andere Seite schaue, habe ich einen Block Abstand und da sind zwei Blöcke Ja, grad da gesehen, ist schon richtig. obeneinander. Du musst in die Richtung, wo drei Blöcke sind. Wo jetzt so drei Du Blöcke? hast jetzt gerade drei Blöcke gesagt vorher. Nein! Ja, also drei Blöcke weg. Ja, eben. Ah, gut, in die Richtung schaue ich Ja, jetzt. genau. Gut. Scheiße. Wahrscheinlich stimmt's nicht. Nein, es ist ziemlich kompliziert. Ich sehe da kaum etwas. Es ist saudunkel da drin. Also du musst wirklich einfach die Stege drauf. Wenn du zuoberst oben bist, Ja, ich bin kehrst da. dich um, komplett. Also, Ja, habe ich. Jetzt nicht kompliziert machen, ich gump dann einfach. Also wenn der Rocca jetzt vom Pressure Plate weggeht, musst du eigentlich vorwärts gumpen. Nur ein Block. Ein Block ist eine Lücke und nachher solltest du auf zwei Blöcke landen. Direkt auf gleicher Höhe. Auf welcher Höhe? Auf gleicher Höhe. Auf gleicher Höhe. Also ein Loch. Und nachher zwei. Also kann ich in einen Sprung machen. Genau. Das muss ich wissen. Einer Sprung, genau. Okay. Das ist gut. Also, dann zählst du jetzt an, Rocco, wenn du weggehst und dann gump ich. Okay. 3, 2, 1. Wieso bist du nicht gegangen? Zu lang gewartet. Okay, ich kann schon mal Was? das B drauf. Ich bin weg. Ja, 3, 2, 1 und ich war schön früh gewesen nachher. Mach 3, 3, 2, 1 und dann weg oder 3, 2 beim 1 weg. Das müssen wir noch definieren. Big go, big go. Ja. Okay. Gut. Wo bist du jetzt? Ich stehe wieder drauf, ich stehe wieder dort oben. Ah, Ich bin zum okay. Glück gerade runtergefallen, eins unten drauf, safe ist. Ah, super, Okay. sehr gut. 3, 2, 1, go. Ja. Jetzt muss nochmal B, Einfach B. B nochmal, genau, Eben. B nochmal. Genau. Und dann kommt nochmal, dann kommt B. B. Und jetzt kannst du auf D hin. Jetzt kann ich so auf einen tiefer. Genau. Und jetzt wieder Jetzt rauf. bin Kommt B, wieder jetzt rauf. kann ich zum Jetzt D. gehst du zum D. Und jetzt tust du dich, wenn du zuoberst auf der Stege oben bist, nicht umdrehen wie vorher, sondern schaust geradeaus. Also einen Block vor dem Mach ich. Grind hast. Und jetzt muss Ich ich habe keinen Block vor dem Grind. zuoberst oben. Ja, also ich habe einen vor dem Grind, aber es ist ein Block ab. Ja, genau, das ist gut. Also, und jetzt muss ich dir helfen, jetzt brauchen wir mit zwei Leuten. Jetzt muss ich das A aufmachen. Und jetzt wird's Ah, Jesus. Das ist B, Dani. Das A ist der da, ja, stimmt. Gang, ich drücke Schon gut, schon gut. Nein, du musst aber bleiben, du musst bleiben, Rocca. Aha, ja, Ich okay, bleibe. stimmt. Sorry. Weil wenn ja nicht bleibst, dann ist es schlecht. Also, Bin ich wieder so anders. also und jetzt musst du eigentlich, Ist unter mir ein. genau, musst du versuchen, auf den zu landen. Nicht geschafft. Nicht geschafft. Ah, scheiße, wo ist jetzt? Dort beim A wieder sozusagen am Anfang, jetzt bräuchte ich das B, glaubst Oh nein. du. Ja, okay, das ist ja nicht so schwer bis dort. Es ist mühsam. Ja, was meinst du? Ich sehe doch nicht, ich schnuppe da in Löcher rum. Kannst du nicht, also wenn du auf der Stege zu oberst Ist gut. oben gewesen bist, einfach vorwärts laufen? Ah, du kannst wieder... Ja, habe ich eben versucht, was ist das passiert? Okay, du bist zu weit, oder? Nein, bin ich gegen die Kante gekommen. Okay. Du musst vielleicht, genau, musst hüpfen und das nachher schön auf diesem Block kannst landen. Ja, das ist schon geschissen. Gut, bin die Stege da oben. Oh shit, und dieser wird nachher auch nicht lustig. Jetzt habe ich, was habe ich jetzt gemacht? C, jetzt wieder B. Was? Das wird auch nicht lustig. Ah doch, B, ja, Was? B. Was für munternde Worte. Nächstes wird auch nicht lustig. Der ist recht tricky, du musst auch jetzt, ja, ich sag's nachher, wenn es so weit ist. Ah, nein, ich muss... Oh, das geht's doch nicht, ey. Dann geht's zu denen. Jetzt verpasse ich nicht zum vierten Mal. Muss ich helfen? Ey, ich dreh durch, ey. Oh. Ich glaube, da gibt's nachher auch noch so. Wisst ihr was? Scheiß drauf. Hat jemand schon die letzte Map gefunden, also die letzte Challenge? Ich weiß nicht, ich hab gar nicht reingeschaut. Ah, da ist sie. Wo ist Wo? Da. Da ist dort die Karte. Die Snap. Ich könnte auch, nein, World Edit habe ich gar nicht eingeschaltet, das geht gar nicht. Nein, wäre schön gewesen, schön mit TNT gekommen. Da hat er- Nein, wer hat das angezündet? Ah, das ist wahrscheinlich Redstone. Oh, das ist schön, schön. Oh, das sieht gut an. Jetzt gehen wir nochmal zurück zum letzten Abschnitt. Ah, da müsste noch eines der Dings, müsstest du noch eines drauf auf Orangig nochmal. Dann ging's. Alles klar. Und nachher läufst du schon gemütlich Ja, runter. voll. So, und dann hat so einen Hebel, dann mache ich den auf, bei der Hälfte vom Tag. Hey, Rocco, kannst du durch? Hey. Wohin? Wohin? Ich könnte auch Ich so. bin ein bisschen beschäftigt, ist langweilig. Ah. Da hier durch. Welcome to the final channel. Was? Das war der letzte? Channels. Nein, falsch, You falsch, recall falsch, all of Rocco, the falsch, hidden Rocco, andere numbers. Richtung. You located over the course of this game. Let's see if you found them all. Ja, was hätten sie eigentlich? Ah, vier. In case of emergency, break glass. Okay. Also, wir haben gehabt 20, Das ist geil. 17. 17 17 hast du ist gewesen. Ja, ist egal, wir müssen einfach alle drücken. 15. 15 und 7. Was ist los? Oh shit, da sind noch viel mehr gehabt. Ey. Lies das nochmal. Emergency, Mensch. In case of emergency, break glass. Ja, ich lese noch gerne mal so Englisch. Das ist noch schön. Also, 1, 4, 7, 8, Ah, shit, wir haben die 13, Hälfte nicht 15, gefunden. Schade, wir haben gedacht, wir haben es. 4, Hör auf. 1. Was ist noch gewesen? 8 und 13. Das wird noch 13 So. Du killst mich noch ey. Jetzt sollte offen sein. Yay! Yay! Congratulations, you have completed puzzles. So. Kann ich das nicht? Thank you for playing. Please leave any comments you may have on the Fick dich. Ey. tool page. Credits: Creators, dus Karape, Mablatrax, Special Mentions, Testers, Merkaprodumsfix, Testers Albert Fulblums. Yay! Ah, du hast gelacht. Scheiße. Hey, aber ich muss sagen, es ist nur ein Brainfuck gewesen am Schluss, aber Was ein Brainfuck, man, das ist einfach scheiße. nein, es ist, Wir hey, hätten alles. es ist also ich finde es eine geile Map, ey. Das ist verdammt viel Es ist schon dahinter gewesen. geil. Es ist schon geil. Dings habe ich auch cool gefunden, Also- dort, wo wir dich haben müssen durchschieben, Rocco, dort durch das Musik. ja, das das hat ist mich auch geil. gefickt, ey, das hat mich auch Aber das gefickt. ist super Also, gewesen. Ah, Wow. also, wie viele Punkte gibst du? Ja, was können wir Wertungen von 1 bis 5 oder was? 10 von 10. Von 1 bis 10? Ey, shit, also. Ich habe schon ein paar Also, gesehen, das- also es ist rein von der Originalität, ich meine, hast du das Gefühl, ah, das... Ey, ich bin hier im Ding, im Dschungel. Ah ja, genau. Wir reichen Stimmt. überhaupt mit der Aufnahme. Ja, Ja, es läuft ich sogar nehme noch. auf. Ja, ich würde sagen, wir Da machen können jetzt wir noch gar kurz, nicht reinschauen. machen jetzt noch kurz eine Wertung oder irgendetwas, weil ich habe so das Gefühl, Ja. wie gesagt, also ich finde es eine hure geile Map. Mhm. Ich habe zuerst gedacht, Es so, ist wirklich geil Mhm. gewesen. und es ist auch Obwohl wir machbar heute gewesen, Bingo weißt du? spielen. Wie? Obwohl wir heute auch können Bingo Ja, spielen. voll. Das ist eine gute Ah, nein, Alternative. also, Nein, also ich habe vor allem das Gefühl gehabt, es ist, am Anfang hast du überhaupt nicht gecheckt, um was es geht. Aber du bist gleich relativ schnell daraus gekommen, also irgendwann dann daraus gekommen, was du musst machen. Also es ist dann gleich noch recht intuitiv gewesen. Also ich habe es irgendwie, also von Es ist 10 irgendwie, Punkten gebe ich dir ein 8 sicher. Ja, ich gebe etwa so 7. Ja. Mal. Es ist ziemlich stressig gewesen, aber mit der Anweisung, das finde ich ein bisschen shit. Es hätte schon ein bisschen können, Aber es hat ein, mehr- zwei mehr Anweisungen hätte es schon können Ja, geben. gut. Das hat es Also- kaputt Aber gemacht. ich bin gleich, also ich bleibe bei diesen 8, das gebe ich. Und du, Rocco, was meinst du? Eins. Ja, komm jetzt. Nein, es ist schon geil gewesen, aber ich würde es nie so viel geben. Da gibt es viel bessere. Nein, ich hab, also rein von der Kniffligkeit her und der Originalität habe ich es verdammt Es cool ist gefunden. extrem schwierig. Eben, das ist gut. Es ist Soll extrem nicht schwierig, einfach sein. aber Ja, logisch, aber. Oh shit, Dynamit, stimmt. Oh, Nein, hoppla. ich würde jetzt 6, 7, 6,5 so. Ah, easy. Gut, dann haben wir etwa im Schnitt 7. Nicht ganz. Ja. Oder ein bisschen drüber, ja. No, no! Okay, das war's. Feuerwehr! Ah ja. Okay, dann gehe ich jetzt leeren. Irgendwo. Ja. Ja, dann merci fürs Zuschauen. Schauen bei den Green Teams Games vorbei. Ja, und bei Master zwar Junkies Spaß. natürlich. Nein, Ja. nur bei uns. Ja, kommt davon. Ja, Weißt du, meine vor Zuschauer allem- können bei euch Und schauen. vor allem, was wir nicht dürfen vergessen, also wenn sie euch gefallen hat und ihr das Gefühl habt, wieder mal eine Adventure Map oder ihr sogar eine Idee habt, was wir für eine Adventure Map könnten machen. Ja. Nur zu. Etwas Besseres als das. Ja, hör auf. Schreib in die Kommentare Parkour, ich will unbedingt mal einen Parkour machen, aber die hat Angst gehabt. Ja, weil wir einfach so wieder ablosen, oder? Ich sage erstens, ich bin dann krank oder habe keine Zeit oder so. Ja, auf jeden Fall. Ja, ja, merci schon. Fürs Zuschauen. Ja. Ja. Bis zum nächsten Mal. Ja, hoffen wir, es gibt ein paar Adventure Maps, wo wir uns wieder können zuschauen, wenn wir brainstormen sind, wie ich auch. Sag nicht. Nein, Mann, das ist verrückt. Ja, okay, ich will nicht mehr weiter labern. Schöne. Schöne. Bei Ihnen.